Die sich auftut, zum einen durch die Instrumentation, Orgel, Klavier, von einer Person gespielt mit Saxophon, und zum anderen durch die Verbindung mit dem traditionellen Liedgut in Aserbaidschan, aber auch mit dem, was wir, glaube ich, als Tradition kennen, klassische Harmonik. Das heißt, wir haben zwar Jazzmusiker, die auch sonst ganz jazzmäßig spielen, aber sie improvisieren in einer Form, die sie eigentlich in der Reihenform in der Klassik finden oder in der Romantik. Wunderschöne Akkorde, die aus einer ganz anderen Welt kommen. Und alles das in diesem fantastischen Raum. Begrüßen Sie ganz herzlich Isfah Sarabski und Heinz Untermann. Viel Vergnügen.